Der Naturbursch ist ein KW mit der Hauptsorte Weißburgunder. Er stammt aus verschiedenen Lagen in Weiden und Neusieglasien. Die Böden dort sind sehr steinig und kalt. Die Vinifizierung startete mit einer händischen, selektiven Traumhärte. Es folgte eine Ganztraubressung und der Ausbau im Edelstalltag. Der Naturbursch ist ein eleganter, gradliniger Biowein. Naturscheinheit ist ein Rotweinküppel hauptsächlich aus Zweigelt mit etwas St. Laurent. Die Biotraubendürfe sind gewachsen in verschiedenen Lagen im Weiden am See. Die Böden hauptsächlich aus farsanigen Läsen. Trauben wurden selektiv und ausschließlich von Hand geerntet. Danach folgte eine zweifelige Gemeinderstandzeit und ausgebaut wurde die Naturschönheit in einem großen Holzfass.